Meine Mannschaft ist in Gefahr. Ich muss zu ihnen. Ich fühle mich besser. Stärker. Gebe ich für später auf. Meine Leute gefangen hält. Huh?
Spies Männern. Ich muss vorsichtig sein. Hier darf mich niemand sehen. Flieg, Freundin. Diesen Wachen entgeht nichts. Thank you.
Hier sollte ich vorsichtig sein. Blutgefäß. Singendes Eisen. Da findet ein Kampf statt. Hieb auf, du Nachgeburt! Ja. Hey. Dark, du alter Hund. Du lebst. Ja. Hab mich vom Schwertchor weggeschlichen. Was ist mit dir? Kjötvi wollte mich verkaufen. Ein Fehler, den er bereuen wird. Jedoch nicht heute. Ich sah ihn in Öchwaldsnes auf ein Schiff steigen und gen Osten segeln. Ohne unsere Mannschaft. Noch ist es möglich, unsere Männer zu retten. Ich finde sie, du machst das Langschiff bereit. Du Rampensau. Du willst die Rettung allein übernehmen, damit es im Siegeslied nur um dich geht, was? Ich könnte auch den Strand stürmen, 2 Dutzend Männer töten, unser Drachenboot nehmen und siegreich die Segel setzen. Wie du willst. Nein, nein, ich nehme den Strand. Das ist der gefährlichere Weg. Such du das Langhaus nach den unseren ab. Oh, und hier.
Der Tote wird das wohl nicht mehr brauchen. Geh. Wir sehen uns dann beim Schiff. Was siehst du, alte Freundin? Kjötvis Krieger krauchen durch Irrwalsnäs wie Läuse. Wenn ich durch das Haupttor gehe, falle ich vielleicht auf. Das Langhaus. Meine Mannschaft sollte da drin sein. Sollte es eine Öffnung geben. Wenn du weiter so windest, wird meine Axt deinen Hals verfehlen. Das wollen wir beide nicht. Wenn ich schon sterbe, dann soll es schmutzig werden, du Aas.
Feigling! Binde mich los und gib mir eine Axt in die Hand! Ich schulde dir gar nichts, Rabendreck. Oder deinem Clan von Trell und Bauern. Du, leg die Axt beiseite oder stirb durch meine. Du solltest auf einem Sklavenschiff nach Irland sein, Wolfsmal. Aber wenn du mein erstes Opfer sein möchtest, wird Odin dich sicher freudig empfangen. Du hast gerade dein Leben verwirkt. Ich töte dich. Ich schick dich direkt zu Hel. Knie nieder, Wolfsmal. Dann verschone ich dich. Halt dein Maul und kämpfe! Stirb, du niederer Abschaum! Vater, du hättest sie bis zum bitteren Ende festhalten sollen. Wenn ich mein Leben gebe, verschonst du meinen Clan? Nein. Nimm deine Axt! Nein, Varin! Tötet sie alle! Nein, Varin! Nein! Eivor, was ist mit dir? Bind uns los! Was? Oh, ja, natürlich. Danke, mögen die Götter dich bekämpft, Wolfsmal. Auch wenn dein Verstand etwas mitgenommen schien. Hört her, wer atmen kann, kann auch kämpfen. Kommt, wir holen uns unser Schiff das zurück. Das musst du uns nicht zweimal sagen. Eivor, hilf mir mal!
dich, die Ratte! Lasst euch von den Priestern nicht täuschen! Das wurde ja auch Zeit. Nicht quengeln, sondern rudern. Mehr Segel! Recht still, Eivor. Kein Wort über das Unheil, in das du uns geführt hast? Wir hatten in diesem Kampf keine Verluste. Und die Männer, die uns erniedrigt haben, sind tot. Was gibt es da zu sagen? Wie wäre es mit: Ich war dumm, selbstsüchtig, tollkühn, blind, störrisch und ich stinke nach Blut und Scheiße! Meine Fassung gefiel mir besser.
Zynen, leite mich.